Ja, hallo Leute, hier ist wieder Klaus mit seinem Bauernhof auf Ravenport in Amerika. Wir sind ein bescheidener kleiner Bauernhof mit 2 Hühnerhöfen, mit 2 Hühnerställen, 5 Feldern. Ich gebe mal einen kurzen Überblick hier. Also mein Hof, das ist meine Landkarte. Mein Hof liegt also hier unten, im rechten unteren Drittel, im rechten unteren Viertel. Und zwar gehört dazu das Feld 24, 25, 26, Feld 19, 23. Und dann habe ich nur 22 und 15, 16 dazu gekauft. Ja, das Spiel mache ich jetzt seit Anfang an. Ich bin eigentlich ein Städter, mache hier mein Landwirtschaftspraktikum und ja. Also was müssen wir heute tun? Da haben wir Hafer gesät versehentlich. Dann habe ich da zweimal Weizen. Und da oben liegt also der Ölrettich. 17 habe ich verkauft, dafür habe ich 22 gekauft. 22 habe ich gerubbert bisher. Das muss da gekackt werden auch noch. Und 24 muss auch gekackt werden. Also sollten wir das Feld zuerst mal machen. Das Feld kalken. Also das Feld kalken vielleicht mal. Und dann müssen wir nochmal düngen, glaube ich. Dann müssen wir nochmal düngen. Ja, ernten können wir 14 heute. Jetzt haben wir 14 drauf. 14 könnte ich kaufen. Da haben wir halt auch Weizen. Aber ich könnte zweimal Weizen heute ernten. Aber der ist noch nicht gut, ne? Der einzige Weizen, der gut ist, ist der. Also gut heißt der erntebereit. Also den könnte ich ernten. Und dann muss ich gucken. Also, was machen wir jetzt? Kalken machen wir erstmal. Und dann müssen wir dann kriegen wir da die Kartoffeln. Dann können wir heute da auch schon mal Kartoffeln wieder ernten, ne? Da können wir heute auch Kartoffeln ernten. Und dann sehen wir mal dort Kartoffeln. Auf dem großen Feld, auf dem neuen. Die muss ich aber erstmal grubbern. Und das habe ich schon gerubbert. Muss ich erstmal kalken. Also fangen wir mal an. Ich brauche jetzt mal einen Kalk hier. Ich brauche jetzt mal, der ist hier oben. Da bin ich noch nicht fertig. Dann können wir den jetzt erstmal runterholen. Den baue ich schon unten. Also fangen wir mit dem runter erstmal. In dem Feld. Und dann kann ich den auch das Rohr einfahren. So, fahren wir das Rohr ein. Und nicht mit ausgefahrenem Rohr fahren. Und dann muss man da rein. Und dann fahren wir jetzt hier nicht durch den Wald, sondern normal Straße entlang. Mit dem Gerät hier. Das muss ich jetzt immer wieder runterholen. Und dann kann ich das gleich da an Feld 23 direkt anstellen. Und soll ich da heute gleich anfangen? Ich möchte heute erstmal mich um die Hühner kümmern, bevor ich mit dem Ernten weitermache. Um die Hühner kümmern und weiter ja, dann muss ich sehen, ob ich weiß heute gestern was man mir sagen kann. Also
Ich habe jetzt alle Felder hier unten, da kann ich jetzt also da drüben, kann ich jetzt also den Kartoffelernten schon mal hinstellen, hier schon mal. Und wann nehme ich damit anfange, ist egal, weil der steht dann schon mal dort und kann dann durchstarten. Kann der durchstarten jetzt hier, wenn ich jetzt soweit bin. Und dann kann ich jetzt hier mit dem Motor so einfahren. Okay, dann fahren wir hier zurück, dass ich dann den so hier einsetze. Und dann kann der jetzt hier einfahren. Okay, so hier so soll es dann stehen. Und dann kann der hier abfahren. Momentan aber noch nicht, weil ich jetzt erstmal noch nicht so weit bin und das ist egal. Ich möchte erstmal schon mal weiterfahren mit dem. Da habe ich jetzt den Grubber, habe ich das Feld gegrubbert und dazu brauche ich jetzt, den brauche ich jetzt erstmal nicht, oder? Den brauche ich erstmal nicht. Kann ich den wieder nach unten fahren zum Ziel. Dann fahre ich ihn da wieder unten an den Stammplatz. Aber dann fahre ich mit dem Stammplatz. Deswegen hier der Stammplatz hier. Hier ist der Stammplatz. Für den wäre das hier. Okay, der steht jetzt also hier. Für den Abspann. Jetzt habe ich was. Ich muss die Kalkmaschine holen. Und mit der Kalkmaschine werde ich etwa 24 kalken. Und dann 22 und 24. Ne? 2 Stück muss ich damit kalken. Kalk habe ich ja gestern auch aufgefüllt. Dann machen wir das Kalken. Und nach dem Kalken werden wir dann Stopp. Und dann fahren wir zurück. Und dann ist mal den Kalk. Können wir den anhängen. Und dann fangen wir das Kalken. Und dann werde ich in der Zwischenzeit mich um die Hühner kümmern. Also, ja, Kalken, der Boden muss also gekalkt werden hier. Dann kalken wir den noch schnell. Und dann müssen wir den vielleicht unterdrücken, ne? Weiter. Dann kalken wir den mal. Und dann können wir den vielleicht kalken. So. Jetzt kalken wir den, genau. Das Feld kalken wir und dann kalken wir das andere da hinten auch noch. Okay, was machen denn meine Hühner? Muss ich da mal einstecken und weiterfahren. Ich muss aber von innen fahren, die Innensicht haben. Und jetzt muss ich erstmal den Stall ein bisschen sauber machen hier. Bin ich gestern nicht zugekommen. Das sieht ja so schlimm aus. Okay, wie sieht das aus jetzt hier? Also, ich muss mal die Perspektive von außen einnehmen. So. Und dann mal sehen. Und dann ist ein Stück weiterfahren. Ja, genau. Und dann können wir den zurückfahren. Und dann geben wir den ab. Okay, dann haben wir das erste schon mal geschafft. Das erste Feld schon mal sauber gemacht. Und dann fahren wir jetzt zum zweiten Hühnerstall. Ich habe jetzt 2 Stück. Und dann machen wir den auch noch sauber. Zu fressen haben die heute nicht noch wichtig genug. Sonst muss man erstmal gleich
Futter nochmal nachgeschüttet, aber ich habe gestern Futter nachgeschüttet. Oder war das vorgestern, glaube ich. Okay, können wir das hier. Dann können wir mit dem Stückchen senken. Dann können wir den jetzt hier so abkratzen. Haben wir, okay. Dann machen wir den noch. Und dann können wir das abschütten. Okay, haben wir. Dann können wir jetzt hier so umfahren. Und dann fahren wir hier so um. Dann können wir den wieder abfahren. Und so. Der sollte schon fertig gehen, das geht der Aufzug hier. Dann können wir den jetzt hier einstellen. Wenn wir den jetzt hier hinstellen, bisschen weiter vorfahren. So. Und dann kann ich den jetzt mal umsetzen. Dann kann ich den jetzt abkuppeln. Weil ich jetzt hier um den Hühnerstall. Wie sieht es aus hier? Und hinten, also da sind wir also. Okay, können wir den anhängen und dann können wir den, wenn es den eigentlich möchte, den ausfahren. Natürlich weiterfahren bitte. Und jetzt sind wir gut. Okay, jetzt können wir mal aussteigen. Da sind wir. Also müssen wir jetzt auch wieder 60 Hühner verkaufen, glaube ich, Leute. Oder was hat mein Hühnermenü? Was hat hier der Stand? 37, 41, 51. Ja, ich muss Hühner verkaufen. Okay, dann machen wir das. Dann verkaufen wir 65 Hühner. Einmal herdrücken, so. Bin ich im Hühnermenü. Verkaufe ich jetzt mal 60 Hühner. 10 € bekomme ich ja pro Huhn. Und also eigentlich bekomme ich mehr. Aber das sind auf Gebühren, Verkaufsgebühren, Gebühren nochmal. Und so. Dann bleiben nachher der Schnitt noch 10 €. Und da brauche ich mich unten an dem Gesamt zu kümmern. Jetzt habe ich jetzt 8.940 Hühner. 44, 45, 50, 60, 50 Hühner. 56, 57, 58, 60. Okay, muss ich das bestätigen, dann weiß das. Okay, dann bauen wir mal da hinten hin. Und dann gehen wir mal jetzt hier. Aber sehr viele Kartons heute. Sehr viele Kartons, weil wir gestern nichts gemacht haben. Und ja, gestern war nicht der Tag hier. Also, wir machen mal. Also jede Menge Kartons hier. Das ist der zweite, das ist der dritte Karton hier. Der dritte Karton. Okay, der dritte Karton. Der dritte Karton. Wieder den vierten Karton. Der vierte Karton. Dann wieder den fünften Karton. Dann haben wir den sechsten gerade gekommen. Okay, das ist der fünfte Karton. Der fünfte Karton. Dann haben wir hier vorne den sechsten Karton.
Und der muss jetzt noch von gestern sein, ne? Das war der von gestern. Ja, massig Kartons hier. Wie gewinnen die Ernte hier? Also, das gewinnen die Ernte. Okay, wo das dabei? Noch scheint die Sonne. Also in letzter Zeit habe ich Regenzeit oder was. Bin jetzt hier in der Regenperiode oder so. Und jedenfalls scheint mir das so. Ja, 7:36 haben wir schon wieder. 7:30. Also bisher habe ich einen Feld gekackt. Nach den Eiern werde ich den vielleicht überfahren. Das Feld da hinten kacken lassen. Und dann mache ich den zweiten Karton, fall die Eier weg. Und dann kann ich da hinten vielleicht die Kartoffeln schon ansetzen. Oder kann ich noch irgendwas ernten? Ich könnte oben das Feld vielleicht kaufen. Habe ich noch Geld genug, um das Feld zu kaufen? Das kleine da oben, das habe ich ja nicht gesät. Da möchte ich nur abernten quasi. Und ja. Da haben wir noch voll. Da haben wir noch einen voll. Und jetzt haben wir dann noch einen voll. Und okay, haben wir. Dann nehmen wir den auch noch mit. Komm, nehmen wir den auch noch mit. Haben den leer platzieren. Kann der von vorne anfangen, vielleicht auch mit den ganzen. Okay, haben wir das. Okay, dann möchte ich jetzt, der hat jetzt was hier, also der Kartoffel, da war, und das ist jetzt hier, was ist jetzt hier dann? Hier habe ich die Kalkmaschine, genau. Jetzt muss ich mit der Kalkmaschine mal kurz rüberfahren zu dem neuen Feld, das ich gekauft habe. 22. Also, das war gestern so ein Einfall. Ich hatte das Feld 17, mit dem war ich ein bisschen unzufrieden. Also bei Soja hat es gut geklappt, muss man sagen, aber also das kostet natürlich auch ein Geld, ja. 280.000 kostet ein neues Feld. Und ja, ich erwarte mir, dass ich da vielleicht großes Feld habe für Kartoffeln, dass ich da viele Kartoffeln vielleicht abernten kann. Und das liegt hier bei mir in der Nähe. Und dann fahre ich da jeden Tag dran vorbei. Das ist mein Feld hier. Da habe ich jetzt schon Kartoffeln. Und dann kann ich das nächste Feld da hinten machen. Also bin ich also hier meine Kartoffelfelder. Und zwischendurch kann ich auch mal Weizen machen oder so. Oder Sojabohnen. Und oben kann ich, ja, was mache ich oben? Oben mache ich auf jeden Fall keine Kartoffeln und keine Zuckerrüben, weil das klappt dann nicht. Ja, wie fahre ich hier am besten hoch? Naja, hier muss ich hochfahren. Muss ich jetzt hier hoch. Hier ist also das Feld. Hier muss ich rein.
die muss ich ein. Dann wird das jetzt hier, hier muss das gekriegt werden. Hier muss das gekriegt werden. Und ja, also, der soll das Feld jetzt kalken. Und dann soll er mal losfahren. Macht er. Jetzt kalkt er das Feld sehr schön. Und dann nach dem Kalken ein großes Feld hier. Und dann haben wir noch ein Feld. Aber den richtigen Aufgang haben wir wieder keinen. Also jetzt möchte ich mal weiter zum. Der kriegt jetzt schon mal Lohnzahlung. Ich habe eine 8.000 im Konto. Okay. Jetzt haben wir jetzt mal hier. Mit hier ein bisschen ungesichert hier. Also ich muss jetzt hier hochfahren. Bin ich jetzt hier genau da, genau. Stopp. Okay. Dann können wir mal aussteigen. Dann steigen wir mal aus. Dann wir gleich davor. Dann können wir jetzt hier davor gehen. Mehr machen. Dann war der. Verkaufe ich auch jetzt die Hühner. Also haben wir dann schon mal 1200 heute den Hühnerverkauf. Alle 2 Tage. Und dann kommt noch die Eier dazu. Also das ist ja gut, das heißt also eigentlich jeden Tag 600 Euro von den Hühnern und dann nochmal die Ernte von Eiern nochmal 500, 600 Euro. Also gibt es wahrscheinlich mehr, weil ich gestern keine Ernte hatte. Also was haben wir? 535, 550, 75, 85, 95, 600. Okay, und dann können wir jetzt mal da hinten hingehen. Und dann nehmen wir jetzt hier die Einkündigung auf. Den können wir gleich anheben. Und dann nehmen wir den jetzt auch auf. Okay. Und ja, da müssen wir dann hier runter. Da muss ich dann den nehmen. Da möchte ich den nehmen. Und dann den hier. Okay, dann haben wir den jetzt hier. Und dann haben wir den. Okay, wegen schon mal vielleicht ein bisschen wegfallen hat. Okay, dann lassen wir den auch runter. Okay, weiter geht es.
viel mit denen noch. Und ja, also jetzt machen wir die 2 Felder fertig und kann ich jetzt schon die Mähmaschine irgendwie einsetzen, wenn ja für irgendwas. Das einzige Feld, was mähbar ist, ist oben die 14, ne? Die 14, die hört man noch gar nicht. Da muss ich die erstmal kaufen, um das abmengen zu dürfen. Und dann könnte ich da hochfahren und dann könnte ich die mähen. Und jetzt haben wir mal auf dem Rückweg, könnte ich dann schon mal ein bisschen hier einschütten davon. Dann könnte ich dann schon mal was einschütten. Das wird noch nicht voll, aber sollte der voll sein, fülle ich dann da 4000 Liter von ab. Und viel mehr bringt das sowieso nicht, denke ich. 5400, 600 vielleicht da oben. Das wäre es dann auch. Okay, haben wir das. Dann können wir uns da ansetzen. Den nicht, nein, den auch nicht, in den. Und jetzt möchte ich mich nach vorne orientieren. Dahin also. Ich möchte da umfahren. Und ja. Also was war mit dem Dächer? Thema Dächer. Momentum. Thema Dächer. Also das Feld da oben kann ich kaufen, das da 14, ne? Der ist fertig, den kann ich ernten, ja. Dann sollte ich das machen. Ich brauche sowieso. Bei mir kann ich nichts ernten. Und da auch nicht. Also sollte ich das kaufen. Dazu muss ich jetzt mal da reingehen. Da brauche ich jetzt hier 120 Kredit. Nein. 140 Kredit bin ich bei 1 Million. Dann können wir mal, okay, wenn Sie darüber gehen, dann kaufe ich das Feld. Dazu muss ich jetzt mal auf die Taste gehen. Und dann kann ich das Feld da mal kaufen. Ja, kaufen. Dann verkaufe ich das dann nachher wieder. So. Jetzt gehört mir das Feld 14, Leute. Das ist mein Reich. Okay, und dann mal wieder zurück. Moment, nein, ich möchte wieder zurückfahren. Ich möchte wieder in den Normalmodus, so. Und dann möchte ich jetzt mit dem anderen dahin fahren, mit dem Dächer. Mit dem Dächer möchte ich jetzt nach oben fahren und dann gleich mein neues Feld abernten, um dann die Ernte mitzunehmen. Okay, dann machen wir das. Ja. Also aufgedenkt ist er. Da brauchen wir uns nicht so drum kümmern. Ich habe jetzt einen neuen Tankwagen. Das ist meine Tankstelle. Also wenn man hier ausfährt, weiß man immer, will mein Tank voll oder nicht. Und dann, wenn wir jetzt das Feld da oben abernten und ja, der hat die Gerste da oben gebaut. Also nicht ich, sondern der Simulator. Jetzt habe ich mir also gespart, jetzt dadurch, dass ich die Felder schon mal kaufe, dann nicht bearbeiten, weil manchmal bin ich ja auch einfach mit dem ganzen Gedöns hier überfordert. Auch da hinten mit der 17, das ist ja ein Riesenfeld. Dieses Feld also zu backern, geduldig zu sehen und so weiter, das verschlingt meine ganzen Vorräte. Und wenn der Simulator das macht,
dann ist es besser. Billige Preiswerte für mich. Also, ich weiß gar nicht, wie viele Ernten brauche ich eigentlich, um den Boden reinzuholen. Also, ich weiß das nicht auch. Hier liegt, glaube ich, gleich das Fett. Und ich müsste noch ein bisschen weiter rüberfahren. Hier vielleicht rüber, dann hier so ran. Und dann hier erstmal zurückfahren. Also, so, wenn ich jetzt hier einfahren kann. Und jetzt bin ich jetzt hier richtig. Ich weiß nicht genau. Wieso vielleicht so, dass ich ihn jetzt absenken kann. Und dann kann ich ihn laufen lassen. Jetzt kann ich den Helfer das abarbeiten lassen, das Feld. Und ich selber werde dann die Eier verkaufen gehen. Da sind wir jetzt mit den Eiern, wo kriege ich einen guten Eierpass? Also, der Eierpass ist wo momentan, wo günstig. Was sind die Kartoffeln heute? 366 sogar. Teilweise, da haben wir Eier, 332.300 bei der Ranch. Bei der Ranch, das passt mir gut. Also auf der Ranch. Und der Ranch kann ich jetzt hier meinen Schleichweg fahren. Ich hoffe, dass meine Eier gut drauf liegen. Moment, ich will nur noch einen Weg dahin fahren. Ja, wird gut drauf liegen, dass ich keine verliere. Und ja, dann fahren wir jetzt hier zur Ranch. Erstmal den Schleichweg hoch. Und es geht hier den Terpentin hoch. Wo muss ich jetzt hoch? Noch nicht. Hier glaube ich, ne? An den Baum hoch. Okay, hier geht es hoch. Und dann kann ich gleich wo muss ich jetzt hier hoch? Ich fahre zu weit hier. Nee, hier muss ich irgendwo hoch. Ich fahre zu weit hier. Oder nicht? Hier muss ich rum. Hier muss ich rum. Hier fahre ich hoch, genau. Hier fahre ich hoch. Jetzt bin ich auf der Straße. Dann fahre ich jetzt hier runter. Okay. Hier geht es jetzt also zur Ranch. Und da hinten habe ich das Feld. Da kann ich gleich mal warten. Dann nehme ich vielleicht gleich was mit an der Gäste. Wenn der bis dahin schon mal 4.000 eingeladen hat, dann warte ich mit dem, bis der voll ist. Und dann kann ich den füllen. Ja, was haben wir jetzt? 9 Uhr? Gut. 9 Uhr, jetzt fahren wir erstmal die Eier hier abgeben. Und okay. Ich muss hier mal aussteigen. Und steigen wir hier aus. Dann laufen wir mal da rüber. Und dann müssen wir da hoch. Hier. Dann können wir jetzt hier den Karton nehmen. Den Karton können wir nehmen.
Okay. Dann haben wir den schon mal. Dann können wir den hin. Dann nehmen wir den. Den nimmt er auch. Dann nehmen wir den hier. Okay. Ah. Hier haben wir den auch. Dann können wir den auch nehmen. Und dann können wir den vielleicht. Okay. Und dann den. Wieso will er den jetzt nicht? Die ganze Zeit hast du den genommen, aber jetzt nicht. Muss ich weiterfahren? Weiß ich genau. Warum nimmt er den nicht? Dass der mit oder weniger drauf ist? Die sind auch genauso viel drauf. Also müssen wir jetzt hier. Also wahrscheinlich mit dem Computer hier mein Part genauso merkwürdig vorkommen wie mir das seine. Und das ist deswegen der Idiot, wieso kauft die Kita mal dein, so wird die eben auch. Und so. Also, und das Paket mal. Und dann nehmen wir das mal. Tja. Okay. Können wir den mal nehmen jetzt hier?
Also müsste eine gute Antwort geben. Eine gute Annahme. Wäre fast 10.000 ungefähr, schätze ich mal. Weil ich ja viele Kartons hatte von gestern von heute. Also. Und die alle weg jetzt hier. Und der auch. Ja, super. Dann habe ich die alle weg. Und dann kann ich mal. Steht jetzt wieder in dem anderen Weg. Ich glaube ja. Also muss ich mit dem jetzt mal wegfahren dort. Also mit dem Gruber. Mit dem muss ich jetzt mal wegfahren. Wieso stehen da überhaupt im Weg? Also wo immer ich die Dinger hinstelle, der fährt dann ziemlich selber so ein bisschen an, glaube ich. Also kann ich den erstmal wegfahren. Wohin? Nach oben oder nach unten oder nach oben könnte ich den fahren, weil oben auf dem Feld muss ich den auch rüber. Und zwar das Feld, das ich da gestern bearbeitet habe, das müsste ich jetzt eigentlich rüber. Wo ich da die Kartoffeln geerntet habe gestern, dann kann ich da zusammen sehen. Dadurch habe ich ein bisschen mehr Zeit zu überlegen, was ich da mache. Und da gleichzeitig wird der Boden gedüngt und also gut, fahren wir jetzt auch. Dann fahren wir da auch mit dem Gruber, mit dem Tiefenlochraum. Und dann kann der jetzt hier das Kartoffelfeld, das ich gestern da mühsam mit Handarbeit als Bauer da selber abgefahren habe, in diesem Feld mit 60 Tonnen oder mehr, 80 Tonnen, dann kann ich das hier jetzt grubbern. Denn das wird abgegrubbert, tiefen gelockert, dann kann ich da gleich er fährt dann von Kontank. Ja, ich komme gleich. 80% meinte, ich bin schon wieder vorbeigefahren jetzt hier. Okay, kann passieren. Bin am Schlafen hier wieder. Müssen wir hier vorne einfahren. Haben wir jetzt hier rein. Müssen wir jetzt hier einfahren. Dann kommt da auch zum Feld. So, kleiner Umweg halt, aber also da hat der Geld von Kontank schon. Und wie kommt das? 80%. Dann will ich gleich mit dem Eierwagen da ranfahren und wird dann schon mal 4.000 abschöpfen und dann kann er weiterfahren. Also hier, guck mal, wo gut das rein, hier kommt das rein, hier fällt 15, ne? Hier fängt 15 an, da sind die ganzen Kartoffelreste und so. Genau, da möchte ich jetzt hier durch den Gruber einsetzen und das hier ist Robot. Okay, das ist halt eine Arbeit, aber das sollte der schaffen hier. Eine der letzten Übungen für den und den ist unten, jetzt habe ich den unten drin hier gewonnen. Okay, wo ist mein Eierwagen? Der Eierwagen, da ist der Eierwagen, das ist leer. Mit dem fahre ich jetzt mal los und ja. Dann kann ich ja gleich von dem Kontank was abtanken.
Was seht ihr jetzt hier auf dem ersten Feld? Auf dem ersten Feld macht jetzt wieder Soja oder was? Wenn der Soja macht, kaufe ich das Feld auch. Dann verkaufe ich das andere Feld. Dann kaufe ich das auch noch. Zusätzlich irgendwie? Ich weiß nicht. Habe ich 260 Kredite wirklich bekommen, oder? Wenn ich den zurückgebe, bei Soja da oben, das lohnt sich vielleicht. Das sind die Ernte. Der Robert ist hier. Sehr schön. Dann fahre ich mit dem jetzt hier auf das Feld. Und warte jetzt, dass er das jetzt hier gearbeitet hat. Und dann müsste der gleich voll sein. Aber bei Gäste bringt das nicht so viel. Habe ich auf die Droge jetzt verzichtet? Okay, wir hatten vollen Kontakt. Okay, ich komme jetzt schon. Hat das denn nicht Bein-Timing? Gutes Timing. Fahre ich jetzt mal drunter. So. Und dann sollte das passen. Noch ein Stückchen. So. Ja, jetzt füllt er das mit Weizen auf. Guten Weizen. Dann will ich den Weizen jetzt unten mal Hühnerstall geben. Wie sieht das aus? Sind die, welcher Hühnerstall zum bedürftigsten der hintere, ne? Der hintere und der vordere. Hinten haben wir 9 und vorne habe ich 13, 11. Also ich kann nicht vorne was und hinten was wegbringen. Also würde ich den erstmal nach hinten bringen. Okay, fahren wir jetzt mal weiter. Und wo sind wir jetzt hier? Hier will ich nicht hin. Müssen wir runterfahren. Die Straße. Und zwar mache ich am besten gleich zum anderen. Vielleicht gehe ich hier den Schleichweg runter. Wo komme ich jetzt hier runter? Wo geht's hier runter? Hier geht's irgendwo runter. Hier geht's irgendwo runter. Hier glaube ich geht's schon runter, genau. Dann fahren wir hier mal runter. Dann fahren wir jetzt zum zweiten Hühnerstall. Was ist da? Ein Baum, ne? Sah aus wie ein Spinnennetz. Ja. Also, da geht irgendwo hin. Wo genau weiß ich nicht genau. Also fahren wir jetzt hier erstmal hin. Und dann fahren wir jetzt hier runter zu mir. Bin ich jetzt schon da. Da ist schon mein Hof. Da ist mein Hof, da ist mein Innenhof. Dann fahren wir da gleich drüber zum Innenhof rüber. Und dann fahren wir da zum Innenhof. Da sind also 19, 13 momentan drin. 9 sind da drin und mit den 4 müsste ich dann 13 haben. So. Und jetzt muss ich sehen, dass ich da reinkomme. Okay. Abladen machen wir. Seht ihr jetzt hier also ab hier. Sehr schön. Und jetzt werden die 4000 da unten abgeladen.
die 4000 Liter. Ja, okay, dann war es das. Nur sehen, dass wir eben wieder rumkommen irgendwie. Aber der schafft das hier mal. Und wenn das hier so Abschüsse geht, der schafft das ganz locker. Und der schafft er nicht. Hab ich denke zu früh gelobt. Bleib wieder hängen irgendwie. Da komme ich nicht weiter. Ich muss jetzt hier runterfahren. Aber da runter hat. Und dann kommt der Wagen da hinten hin. Und ich den da hinstellen. Okay. Wir müssen mal hier einfahren. Ohne dass wir hier alles kaputt fahren. Und so. Dann haben wir das schon mal geschafft hier. Dann haben wir das schon mal geschafft. Okay. Jetzt könnten wir mal schauen, wenn ich hier mal abhänge. Und dann schicke ich vorfahren, so jetzt hängen wir den ab. Dann können wir weiterfahren. Ja, was liegt jetzt an? Jetzt liegt an hier Bestandfeld da hinten. Meinte, was hat meine Besitzpappe? Können wir hier Feldfrüchte Wachstum. Da kommen wir bald hinten 24, 25, 25, 26. Ja, bei Kartoffeln könnte ich vielleicht noch eine Düngung drauf werfen. 24 haben wir schon abgeerntet, ne? Waldfrüchte. Okay, der arbeitet es da oben ab, sehr gut. Das ist die Bodenbeschaffenheit. Ja. Also, ich brauche jetzt Dünger hier als nächstes. Müssen die Felder gedüngt werden. Und zwar die Weizenfelder, vielleicht das andere Feld. Also, kann ich mal den Dünger anwerfen. Den Düngermaschinen, die habe ich ja gestern gefüllt. Beziehungsweise, ich will die Düngermaschine mal zum Einsatz bringen. So, und jetzt das Feld brauche ich nicht zu düngen, ne? Wie muss ich das auch düngen? Das hier Feld, das habe ich gestern gedüngt, ne? Aber könnte ich jetzt vielleicht nochmal düngen und mal sehen. Haben wir jetzt Marsch oder so? Macht er das jetzt Marsch? Ich habe den gar nicht angeschaltet, jetzt erst. Okay, jetzt düngt er das Feld. Okay, das ist das Weizenfeld. Wir können das Haferfeld auch gleich düngen danach. Okay, der wartet jetzt hier, besseres Wetter. Und der grubbert jetzt fleißig und er räumt das Feld ab. Und er wartet jetzt hier auf den Startbeginn. Der andere, der hat jetzt also das hier fertig gekriegt, die fahre ich jetzt mal zurück. Dann kann der jetzt hier vielleicht, mal, dann kann der jetzt hier gleich Kartoffeln sehen, wenn der es schafft hier. Also der schafft das bestimmt. Da habe ich 2 Traktoren oben und einen hier unten. Die LKW hat die Arbeit erfolgreich beendet. Was heißt denn das? Müsste oben der sein, ne? Mit dem Dächer. Da kann ich den runterholen.
Und jetzt will ich immer die Kompleter holen, dass die Kompleter jetzt da hinten das Feld düngt. Das Feld erntet, das Feld sät mit Kartoffeln. Dann kann ich hier die Kartoffelmaschine ansetzen und so weiter und so weiter. Ja, jetzt geht wieder dein Gang. Also, was machen wir jetzt? Jetzt machen wir, also ich habe immer noch Mühe, die Sachen auf die Reihe zu bekommen. Jetzt hier so ad hoc, auf die Schnelle, so nebenher. Nebenbei habe ich mich still gehabt während der Arbeit, ohne großartige Überlegung am Blatt und so, ohne Generalstabsarbeit. Und das muss jetzt halt so aus der Hosentasche hier stattfinden. Und dem machen wir natürlich Fehler, aber man kommt vielleicht, dadurch lernt man vielleicht mal was. Jetzt kann ich den abhängen und jetzt hole ich mal da hinten, da steht ein Dünger, das ist die Düngermaschine. Und was habe ich da jetzt hingestellt? Da habe ich jetzt die Kalkmaschine hingestellt. Und die sollte da ganz hin, die kommt da unten in die Ecke. Mir war gar nicht klar, dass ich jetzt da gekalkt hatte. Im Moment, ja, das meine ich so. Ich bin dann so ad hoc. Und jetzt, dadurch, dass ich über die andere Maschine da sah, wo ich da gerade gedüngt habe, war mir natürlich klar, dass da was fehlt. Also, wenn wir die hier hinstellen, dann hole ich gleich hier die Kompleter, und den hier abspannen. Okay, und jetzt hier stehen. Jetzt hole ich da oben die Kompleter, die sollen nach hinten hin. Da möchte ich dann gleich quasi auf dem Mais jetzt die neue Erntemaschine ansetzen. Und dann möchte ich das neue Feld mit den Kartoffeln ausprobieren. Das ist diese jetzt hier. Kompleter hat 100.000 € gekostet. Sag ich mal. 68 GL. Gömme. Also. Ja. Also manche Sachen habe ich von Gömme und Gömme macht gute Sachen, glaube ich, oder? Also der Tiefenlocker, gut, da kann man natürlich nichts verkehrt machen, aber Moment, ich möchte kurz auf den anderen hier, den habe ich jetzt gerade hier, ich möchte gerade gleich das nächste Feld oben machen, das muss ich durchdrücken, das Feld nicht, aber beide, ich weiß nicht genau, was muss ich jetzt düngen. Können wir das Feld nochmal düngen oder das Spätchen dafür? Ich weiß nicht genau. Schon zu spät. Hier haben wir den Hafer, ne? Kann ich jetzt hier noch Hafer düngen und dann rüberfahren, oder wie? Macht er das jetzt oder macht er nicht? Hat der weiter vorgehend verändert hier? Hier oben auch schon? Hat der hier auch schon geerntet? Kann doch gar nicht sein. Ich kann doch gar nicht sein. Hier bin ich ja gerade, hier habe ich jetzt 50%, genau. Der Hafer kann doch gar nicht so viel haben. Also da hatte ich dann den. Also da oben stehe ich. Also will ich mal zurückfahren. Hier. Also hier sind wir. Will ich mal zurückfahren.
Und den Anfang des Feldes. Und hier so stoppen, das hier so einfach so stopp. Und dann möchte ich jetzt hier das Düngen, du musst das selber machen. Und im Moment dünge das Feld jetzt selber mal. Und schauen wir mal, was das wird. Aber hier bis ans Ende. Dann fange ich so einmal um. So, wir haben ein Video zurück bis zum Ende. Zweite Mal. Und dann fange ich beim letzten Mal nochmal über. Es war nur Hafer hier. Und aber ist egal, trotzdem. Ich habe mit dem Hafer eine gute Haferernte bekommen. Mit der zweiten, glaube ich, hier. Jetzt muss ich jetzt hier noch die Ernte machen hier. Das jetzt hier abbauen. Und dass ich dann dafür das nächste Feld jetzt hier. Okay, jetzt kann ich mal vielleicht ein bisschen zurückfahren und vielleicht ein bisschen erst fahren, dass ich dann jetzt hier so meine normale Düngung drauf bekomme. Und das ist dann das düngt jetzt hier. Nee, macht er nicht, oder wie? Ich bin nicht auf dem Feld so. Jetzt bin ich auf dem Feld. Und jetzt sollte eingeschaltet werden. Dann. Nee, der macht hier das nicht. Warum nicht genau? Ich weiß nicht. Warum macht er das nicht? Hat er keinen Effekt? Hat er keinen Effekt, okay? Also, lassen wir das mal. Brauchen wir keinen Dünger verschwenden. Haben wir vielleicht genug gedüngt oder schon zu spät oder was auch immer. Also, da hatte ich ja vorher die Ölsaat drauf. Da hatte ich vorher die Ölsaat drauf. Hier habe ich den Dünger jetzt hier. Dann kann ich den immer ausgucken. Ja, ausgucken bitte. Ich bin manchmal zu schwänzig. Und dann schon viel zu schnell, also. Jetzt fahre ich jetzt mal dem anderen weiter. Mit der Ergometer. Mit der hier, mit der Kartoffelernten. Mit der Maschine fahre ich jetzt mal da hinten. Und dann möchte ich jetzt dort Kartoffeln sehen. Und ja, also die Helfer sind wieder gut im Einsatz und der Chef natürlich auch hier, der muss die Helfer anweisen, was sie tun sollen. Und das machen die jetzt hier auch gut. Dazu muss man natürlich auch erstmal die Stärken und Schwächen der Helfer sozusagen kennenlernen. Also hier kann ich gleich mal mit dem Anfang, da kann ich jetzt gleich den blauen von Traktor von Agolana spannen und dann kann der warten, bis der voll ist, dann kann ich den hochladen. Also, Moment, jetzt fahre ich jetzt mal hier auf das Feld und kann ich hier eigentlich hochfahren. Da sind wir hier sind wir sehr schön, sind wir gleich am Anfang. Okay, dann müssen wir jetzt hier den irgendwie ausbreiten. Mal mit Y oder wie? Wartet, ich weiß nicht genau. Und dann können wir den abspannen, den anschalten. Und dann kann der jetzt hier fahren.
Und dann fahren bitte gemacht habe. Also jetzt werden natürlich meine Kartoffeln und Düngerreserven hier aufgebraucht, aber dafür habe ich ein riesen Feld jetzt hier und da muss was an den Turm kommen. Mehr als bisher. Möchte ich jetzt den Akkulader dran werfen, den für die Kartoffeln. Zwar hatte ich dann mal den dunklen genommen, weil die Farbe passt ja eine gute Kartoffel. Den anderen benutze ich dann so. Und dann können wir jetzt mit dem mal hier so umfahren, um die Tankstelle, um meine Tankstelle herum. Und dann können wir mit dem in das nächste Feld fahren, 22, mit 21, 22 werden die Kartoffel gesät. Dann habe ich jetzt hier wieder Kartoffel. Und jetzt habe ich 2 Felder mit Kartoffeln. Die kann ich dann immer abwechselnd bearbeiten, denke ich mal. Okay, dann werden wir mal hier rüberspringen, dann nicht hin, dann nicht hin. Da kommen wir jetzt hin. Okay, jetzt kann ich den ablenken, kann ich den da und kann ich den Helfer mal anders. Okay, jetzt wird der Helfer packen. Okay, dann weiter. Okay, der macht das ja auch gut. Und der steht jetzt hier dran, der steht da an. Und der guckt das Feld. Und diese Maschine ist jetzt fertig. Die kann ich jetzt runterholen. Der Helfer hat die Verarbeitung geholt. Wunderbar. Jetzt habe ich jetzt schon wieder 5000 dann drin. Habe ich dann wieder ein Schild mitgenommen. 5300 habe ich drin. Dann kann ich jetzt die Ernte unten in welches Silo, in das Essen. Nein, das muss ich am Platz, aber die schütte ich dann, den Weizen schütte ich dann unten in das erste Silo für die Hühner. Dann habe ich die Hühner schon mal versorgt. Für diese Woche, morgen kann ich dann wieder ein bisschen nachfüllen. Dann müsste ich jetzt viel mehr geht dann nicht mehr ein, glaube ich, ne? Also das wieder, da waren 10.000, das sind 5.000, 9.000, fast 10.000 und bei 4.000 habe ich ja schon abgeschöpft. Das waren 10.000 Liter, die ich jetzt da oben angefahren habe. Und dann kann ich das Feld gleich wieder verkaufen. Das brauche ich ja nicht mehr. Und das habe ich mal Haupternte genannt. Und aber jetzt ist das schlechte Gewissen vorbei. Für meine Hühner ist mir nichts heilig. Also muss die Ernte dann heil. Es wird dann die Ernte abgeerntet für meine Zwecke. Ja, also die Ernte läuft in vollem Gange hier. Ich habe zwar noch keinen Ballen Heu gemacht, aber vielleicht schon da dazu. Ich muss jetzt mal so ausfahren. Jetzt schauen wir gleich wieder so aus. Jetzt will ich an dem erstmal vorsichtig vorbeifahren. Stopp. Und dann fahren wir vor. Einmal ausfahren. Oh. Und dann müssen wir jetzt hier rüberfahren. Ein bisschen weiter. Vielleicht ein bisschen weiterfahren. Ich bin zu nah an. Ich muss näher anfahren. So vielleicht. Das ist dann so, jetzt hier so rüberziehen. Genau. Jetzt sollte ich ein bisschen weiter aufhaben.
Wie sieht es aus? Ich muss zurückfahren vielleicht ein bisschen. Also das wollte ich gerade vermieden haben. Das wollte ich vermieden haben. Und dann wollte ich jetzt schön zurückfahren. So, jetzt habe ich ihn, genau. Und jetzt wird das Feld aufgefüllt. Und wie wird jetzt darüber? Geht das Sesselwort alles ein? Als den Hörschall in den ersten, den zweiten habe ich ja vorhin die vierte. Super, alles drauf, super. Also, Ohr einfahren. Und dann können wir wegfahren hier. Dann fahren wir mal so runter. Und dann fahren wir wieder nach vorne. Ja, also die Maschine hier, der Drescher hat schon bezahlt gemacht, sag ich mal. Das war eine gute Investition. Die benutze ich sehr viel. Also, jetzt erstmal hier stehen. Weiter jetzt. Jetzt haben wir das, haben wir das. Was haben wir jetzt weiter zu tun? Oben. Also Motto. Helfer da habe ich eigentlich Helfer stehen. Der Helfer A, der Helfer G, der Helfer A. Helfer A arbeitet, Helfer DH auch und G, alle Helfer arbeiten. Alle Helfer arbeiten. Ja. Also wie mache ich das morgen da mit den Kartoffeln? Von wo nach wo ernte ich die ab? Von oben nach unten, von links nach rechts? Ich weiß nicht genau. Von da ansetzen bis da, und dann kommt er wieder zurück da. Da ist Platz genug, aber hier nicht. Und da sind 4 Bäume im Weg. Ja, die müsste ich vielleicht mal ein paar Bäume absägen. Das hat sich sowieso schon eine Länge vor. Dass ich mal Bäume, da den ersten vielleicht, und da hinten vielleicht ein paar den vielleicht. Denn da sind so einige Strategien gesetzt, die stehen im Weg. Also, okay, läuft das prima. Und dann kann ich das Feld 14, das würde ich hier wieder verkaufen. Das kann ich jetzt mal, dann da, dann verkaufe ich das wieder. Ja, okay. Und dann kann ich jetzt den Krediter gleich wieder durchzahlen. Wir wollen das jetzt hier durchzahlen, ja. 180, 170, 170 und jetzt 870 haben wir jetzt also. Okay, gesamt haben wir heute 9.000 € eingenommen. Und den auch. Okay. Okay.
Jetzt kann ich auch einfach, bin ich quasi in der Maschine drin. Da kann ich auch mal F1 machen. Da kann ich F1 machen. Spanngurte anbringen lassen. Tempomat drin. Kamera. Gerätewahl G. Die ganze Anhänger abhängen wie. Hätte vergrößern. Da sind die ganzen Anhänger da oben, okay. Das sind der letzte Anhänger, der vorletzte und so weiter. Ja, und was habe ich denn davon? Die ganzen Ziele, die haben wir jetzt bleiben, wie auffallen, wie? Ja, ich sehe keine Verwendungsmöglichkeit dafür. Da haben wir einen guten Mann und alter Helfer hat die Arbeit erfolgreich beendet. Welcher Helfer ist das hier? Der nicht. Der sollte sein, oder? Der sagt ja bitte nicht erfolgreich beendet. Das muss ich. Das wird der nie. Das bin ich. Das ist er. Ja, hier wahrscheinlich ja. Der hat das Fett gerobert. Ja, super. Dann kann ich ja. Dann kann ich mal runterfahren. Dann kann ich hier zu Kartoffelfeld wieder Helfer hart und vom Kontakt. Ja, ich komme jetzt gleich. Der hat dann fast von Kontakt. Ich bin auch fast gleich da. Jetzt haben wir erstmal den runter. Und dann fahren wir die Seemaschine hier hoch. Die andere. Um da Ölsamen zu sehen. Da haben wir 30% Ernte. Ölsamen, und dann kann ich danach, weiß ich nicht, was ich danach mache. Ich könnte das andere Feld vielleicht schon mal, das andere Feld 16, das ist ja schon lange Zeit, der hört am Lauf. Da könnte ich was ernten, aber was, mache ich dann mal Bohnenkraut drauf oder so Bohnen, oder was mache ich da drauf? Dann nimmt die Seemaschine wieder. Ja. Also wenn ich jetzt den setze ich mir hier ein, die Gruppe, dann hole ich die Seemaschine für oben, dann werde ich oben das Feld da, den Öltisch aufsetzen. Durch den Öltisch habe ich immer ein bisschen Zeit, dass ich dann nicht jeden Tag unbedingt eine Ernte nach der anderen mache, sondern durch den Öltisch habe ich ein bisschen mehr Zeit. Das entzerrt die ganze Sache für mich. Bei Kartoffeln ist das vielleicht notwendig, aber so. Und dann holen wir jetzt hier die andere Maschine, müssen die da hinten, dann fahren wir da erstmal hin, und wenn wir die ankoppeln, mit der Maschine dann hochfahren. Okay, dann haben wir oben vielleicht meine Getreidefelder. Die haben wir noch drin, Weizen haben wir noch drin. Da möchte ich aber als nächstes Öl sehen. Dann war Hafer, Silberbohnen, dann Ölrettich. Dann sehen wir, da ist mein Ölrettich, das erste große Feld. Und das zweite Feld sehen wir dann die Silberbohnen. Da fahren wir die wieder hoch. Viele verheiratet wir. Und aber
dann kommt die Sache in Gang hier. Also sieht wieder schön Wetter aus. Und dann können wir die Ernte vorbereiten für morgen übermorgen. Also bisher ist noch nichts verfault worden durch den Regen. Und weil ich ja die Sachen noch zügig abernte, ich weiß gar nicht, wie es geht mit dem. Man darf einfach nicht zu viele Sachen haben. Man darf nur so, ja, ich weiß nicht genau, ich brauche jeden Tag was für den Drescher und jeden Tag was für die Kartoffeln. Und dann vielleicht noch Zukunft zwischendurch, kleines Feld oder, ja, oben mache ich auf jeden Fall keinen Zukunft. Die Felder sind so riesig und, aber so ein kleines Feld, 24, 25, 26, kann ich vielleicht schon mal machen. Also, jetzt kommt jetzt hier die Ölrettich drauf auf das Feld, das gerade gerubbert wurde, das ich gestern abgeerntet habe. Dann habe ich schon mal eine gute Basis drin hier. Und auf das nächste Feld habe ich auch Ölrettich und der wird ja nicht schlecht. Und wenn ich dann Zeit habe und das in die Planung passt, setze ich da was ein. Also hier jetzt rein, hier setze ich das Ölrettich an und auf den Ölrettich, so, sind wir schon drauf. Noch ein Stückchen so, hier sind wir drauf. Und dann können wir den jetzt hier mal wegmachen da. Dann möchte ich jetzt hier den untersetzen. Dann kann der hier das Feld sehen mit Feldern. Und dann beispielsweise dem anderen hier hin. Da, mit dem warte ich jetzt schon mit dem Anhänger. Und der sollte jetzt fertig sein. Der ist auch fertig. Wo steht denn der jetzt hier? Da steht der nicht. Wieso sehe ich den jetzt nicht? Da hinten steht der. Okay. Auf welche Seite muss ich jetzt? Auf die andere Seite. Da muss ich jetzt hin. Dann fahren wir da mal hin. Dann wollen wir die ersten 10 Tonnen hier aufladen. Einladen. So, okay. Okay, haben wir. Dann machen wir die ersten 10 Tonnen. Kartoffeln haben wir schon mal. Dann fahren wir jetzt hier runter. Was ist hier los hier? Wie hänge ich schon fest hier? Hier. Okay. Haben wir. Dann können wir hier mal warten. Gut. Also, jetzt habe ich Zeit dafür. Jetzt könnte ich mal vielleicht eine Runde in der Raspberry. Ich habe gestern schon gemeldet. Also den mal einschalten, das unten, dann kann ich den wechseln, das unten, dann kann ich jetzt mal anfangen und dann hier so verkassen. Das mache ich ja gerne hier. Und da habe ich das Gefühl, dass ich jetzt auch was tue, was schaffe.
habe ich denke, die Spanne extra gekauft. Dass ich das hier abwenden kann. Wenn jetzt keine viele abwenden, glaube ich. Weil ich ja gestern schon viel hatte. Da ist dann keine so viel. Und jetzt haben wir schon mal einen. Okay, jetzt haben wir schon mal einen. Schon mal einen auswerfen. Habe ich schon mal 1000 Euro verdient hier in der Pause. In der Kartoffelpause. Und ich warte zwischen zwei Ladungen. Und kann ich in der Zwischenzeit hier das Feld mehr abmähen. Das mache ich jetzt auch. Um auf diese Weise meine Einkommen zu steigern. Jetzt haben wir also heute die Lohnkosten noch zu bezahlen. Ne? Jetzt haben wir 7000 Euro momentan. Jetzt kommen für 16.000 von den ersten Kartoffeln dazu. Da müssten eigentlich dann zweimal heute sein. 2 mal 6 sind 12. 12 Stück wahrscheinlich. Kann ich wieder anpfeifen. Und weiter geht's. Und weiter geht's. Ja. Also ich habe 1 Million Schulden praktisch. Und ich habe viele Felder und arbeite wie ein Tier, aber die Schulden werden nicht weniger. Die Schulden werden nicht weniger. Ich bin schon wieder voll hier. Und hier sieht es aus. Dann können wir hier runterfahren. Dann fangen wir an. Und muss ich jetzt hier, muss ich auch, kann ich hier mitnehmen? Okay, können wir wieder anfangen. Also, heute sollten wir wieder dann Verdienst kommen, oder nicht? Ja, Moment, ich habe ja keine Sobohnen. Ich habe heute eigentlich keine so verkaufen, besser außer den Kartoffeln und der guten Ernte vielleicht. So bisher nichts.
sonst haben wir gar nichts. Ja. Okay, wir sehen die Auswerfen hier. Okay. Ich kann den Werkposten hier. Da habe ich schon mal 3 Stück jetzt. Da habe ich schon mal 3 jetzt hier. 3 Stück hier unten. Und dann rein. Und da oben. Und jetzt habe ich jetzt hier unten. Habe ich noch keinen. Und da bauen wir mit an, sind 4. 3, 4 quasi. Und jetzt muss ich hier mal sagen, wir haben also da liegt eine und hier liegen 3, sind 4 und 5. Muss ich hier wieder haben. Also ja, also es läuft schon wieder gut. Also habe ich ja gut aufvorbereitet jetzt sagen, da liegen 3, 4 und da wollen wir so dann vorbeigehen, schauen. Wir sind unterwegs und wir sind da verlieren und dann würde ich die nächsten. Und da habe ich dann 2, 2, da haben wir 3 da hinten, da haben wir 3 und dann habe ich nur 1004 und da haben wir hier 1 und 2, 3, 4, 5 hier auf der Seite und dann fahren wir jetzt hier wieder mal vorbei. 5. Und da hat er so ordentlich Wuchs bekommen von der kinetischen Energie und da dauert immer noch 1, 2, 3 haben wir jetzt hier. 1, 2, 3, 4. Okay, können wir wieder auswerfen.
lassen. Und dann haben wir gleich ganz überfüllt für heute. Da liegt ja da eine. Da liegen noch 4 Stück. Und da unten liegen dann auch nur 4 Stück irgendwie. Hier können wir wieder auslassen. Auslassen. Und sind wir bald durch jetzt hier. 3 Monate fahren. Dann bin ich hier durch. Dann sind wir durch. Dann haben wir 4. Dann haben wir 4. Dann haben wir 2, 4, 6. 4. 4, 6, 7, 8. Jede Menge hier. Bin ich im Einsatzwasser unterwegs. Da kann ich unterwegs im Einsatzwasser. So, dann fahren wir jetzt hier die Runde ab. Dann werde ich gleich wieder einsatzwasser hier. Ja, dann kann ich gleich den Usus anhängen und dann erstmal Geld verdienen, weil ich irgendwie bald zu 7.000 wieder runterkomme bei den Löhnen. Was macht eigentlich, müsste nicht eigentlich der Kontakt voll sein? Ich weiß nicht genau, weil der Kontakt müsste eigentlich voll sein, oder nicht? Der macht Pause und das nicht sogar. Okay, sind wir gleich voll. Dann haben wir das jetzt noch einmal eine Bahn und dann 2 Bahnen. Noch 2 Bahnen vielleicht. Noch 2 Bahnen vielleicht. Hier, wie die Bahn. Und dann haben wir den jetzt hier. Hier haben wir einen. Jetzt hier rein. Nehmen wir den jetzt mit. Jetzt gar nicht so viel, aber ich habe jetzt Leckerschärfen, die wir mitnehmen können. Und dann können wir dann zwischenfahren. Das ist ja normal. Hier haben wir jeweils Dicken, die wir vorhin nicht genommen haben. Die haben wir jeweils. Und da haben wir auch was. Da haben wir einen. Den Wechsel ist voll. Okay.
wieder anfassen. Und das war's jetzt. Helfer hat einen Vollkontext. Okay, ich komme jetzt zum Helfer. Und ich habe jetzt einen Vollkontext. Mein Pendel mal füllt. Also machen wir jetzt erstmal mit dem hier runter. Ich kann jetzt hier jetzt unterwegs am Einsatz treffen. Und bin ich jetzt mal hier. Okay, haben wir. Und jetzt haben wir mal so zum Helfer, der einen Vollkontext hat, der ist hier halt ein Wohnkontext. Ich muss den blauen, da ist der blaue, mit dem muss ich jetzt darunter fahren, welche Seite, und die Seite hier. Dann kommen wir hier auf die Seite mal zu. Dann hoffe ich, dass ich so hinkomme. Ja, da wird das ab hier. Aber ich will natürlich hinter jetzt. Seht ihr besser ab. Okay, wo kann ich jetzt das abladen? Wo kriege ich einen Kartoffelpass? Kartoffelpass ist der beste 414 sogar bei der Inch. Erfahrung zu Händchen. 414 ist der sensationell. Okay, dann fahren wir zu Inch. Dann fahre ich jetzt zu Händchen. Das ist ein super Preis hier. Dann fahren wir zu Händchen. Für 800 €. Das liegt der 800 €. Also, ich kann jetzt meinen Scheißweg hochfahren. Und mit dem vollen Tank, warum nicht? 800 €. Und dafür können wir jetzt nicht mal was machen. Fangen wir hier ein. Und dann fahren wir da auch. Dann fahren wir jetzt auch den Scheißweg. Den kommen wir auch mal zu der Staatssekretär hin. Und wenn ich wieder zurück bin, kann ich wahrscheinlich gleich die nächsten 10 Tonnen abnehmen. Also 10 Tonnen haben wir schon mal, 20 Tonnen haben wir von dem Feld. Und es wurde zweimal gedüngt, aber kein Ölsaat dann. Ja. Da zu kämpfen jetzt hier, das ist nicht mein stärkster Traktor. Von daher verstehe ich es. Aber bisher hat er noch alles geschafft, was er schaffen sollte. Auch wenn er vielleicht langsam fährt und nicht mehr der Jüngste ist, der schafft das hier. Also, ich muss hier gleich hoch, gleich links hier. Ich jetzt hier hoch. Das müssen wir schwer gehen. Dann kommen wir jetzt hier lang. Ja, ich weiß nicht, ob es schneller geht, weil es geht hier bergig hoch, bergig runter. Und oben am Straße, da fahre ich dann. Ja, da habe ich schon eine Höhe, da komme ich schon nicht so bildseitig hoch. Also,
Könnte ich jetzt hochfahren oder noch weiterfahren? Da bin ich auch schon gefahren, da kann ich dann nur bis zum Hof fahren, dann komme ich da auf die Straße. Das ist jetzt spanische Soße, oder was hat er gesagt? Was haben wir hier? Bauarbeiten. Dann fahren wir jetzt hier gerade die Straße runter. Okay. Schauen wir ein bisschen Speed. Und dann können wir den also super. Wenn die Kartoffeln dort abladen, bin ich bei der Amortisation schon wieder. 1414 Angebot, das müsste 8200 geben. Bin ja mal gespannt, was den super Preis wäre. Also der braucht dann schon mal seine Kartoffeln da, die schon mal hat. Oder so. Dann war okay. Und dann wird der abgegeben da. Die Kartoffeln. Ja, super, 8400. Und dann kriege ich vielleicht nochmal 20 Tonnen. Dann kriege ich jetzt den Feld quasi schon. Also das große Feld gestern, das hat 30.000 Euro gebracht. An einem Tag. Das große Feld hat 30.000 Euro gebracht und das kleine Feld hat 16.000 könnte sein. Möchte ein Stück weiterfahren. Dann fahre ich jetzt hier ein Stück mal runter. Mal sehen, was sie hier tut. Da wird irgendwas eingebaut. Das könnte ich mir vielleicht kaufen. Und wenn ich das Geld dann dazu habe, 213, wenn ich es nur bekomme, ich weiß nicht genau. Das Eckfeld habe ich ja schon. Mir Leihweise gekauft und der sieht jetzt da fleißig. Also, ich kann hier einfallen. Mit dem Kartoffelernten und dann fahre ich runter. Aber bei 30.000, das heißt halt jetzt, das ist mein Feld hier. Also, wie sieht das aus? Euer Content oder nicht? Da hinten steht der. Okay. Das heißt also,
hat dann noch was von Land. Also Achtung, da habe ich schon mal von Liter im Feld. Was hat das gekostet? Das Feld. Du musst die Zimmer enden oder was? Zimmer enden, Zimmer 3 Stunden. Die dann, habe ich das Feld ausgewählt. Mit Kartoffeln. Wie oft muss ich damit Kartoffeln ernten? Also, wie kam das Feld hier? Das ist schon ein Feld, ne? Das sind auch 213, glaube ich. 213, wir haben das schon ein Feld. Ich möchte ein Zimmer, habe ich das ein Zimmer drum? 213, 8 mal Kartoffeln ernten. Habe ich in der Haus oder wie? Ja, weiter. Gucken wir weiter mal. Ne, ich möchte jetzt hier. Habe ich noch was frei hier? Der ist hier beschäftigt. Der hat nichts zu tun. Der hat jetzt, okay, nicht mit dem. Da habe ich die Kartoffeln drin. Und den müsste ich mit dem Shop fahren. Bisschen Nachschub kaufen, das wieder auffällt, wie ich in der Nähe bin. Und ich habe da auch noch ein paar Reste. Das könnte für den Dünger reichen. Und ich aber zu weit weg gehe davon, ist egal. Dann fahren wir jetzt zum Shop hier. Dünger nachkaufen und Kartoffeln, Saatgut auch. Saatgut muss man vielleicht einen bestellen. Dünger habe ich da einen. In einem Kanister. Das würde reichen. Was haben wir da? 50% habe ich dann noch. Und Dünger habe ich gar nicht so viel verbraucht. Aber vom Saatgut. Das große Feld. Und ist das jetzt die komplette? Ja. Das ist die komplette. Ja. Also. Schauen wir den kleinen Traktor jetzt hier. Immerhin. Und was haben wir jetzt hier noch im Saatgut stehen? Haben wir dann noch ein Packen stehen? In die Saatgut haben wir keinen mehr stehen. Das steht aber Nagelkarton wieder. Was sieht das genau? Da steht schon wieder Nagelkarton. Dann haben wir den vielleicht mal anmachen. Mal wird den aufgeladen. Sind wir noch nicht hier? Und dann müssen wir mal sehen. Das wird mal Saatgut kaufen, zweimal. Mal Saatgut kaufen mit dem Shop. Aber Saatgut, das Salz, Saatgut Pionär kaufen, ja, okay. Nochmal kaufen, ja, okay. Und dann mal durch. Die zweimal, das stehen und durch. Die zweimal sehr gut stehen. Der macht es aber nicht so, wie ich es will. Der steuert dann die Paketierung. Wenn ich jetzt mal die falsche steuere, dann macht er es auch. So. Und jetzt fange ich jetzt so an. Und jetzt wird jetzt der erste. Schon wieder so breit hier. Der ist so breit. Ich verschätze mich hier bei der Breite. Okay. Wie will ich jetzt eine Nagelkarton?
dann her. Wenn wir die eigentlich aufgeladen, jetzt habe ich nochmal her. Habe ich noch einen her. Bin ich immer noch nicht durch. Also der schluckt aber ja sehr gut. Der schluckt aber sehr gut. Da brauche ich nochmal 2 Kartons. Also 3 Kartons. Nochmal da mal sehr gut. Nochmal, sag du bitte, Big Pack. Details, kaufen, ja, okay, nochmal kaufen, ja, okay, nochmal kaufen, ja, okay, und nochmal kaufen, ja, okay. Sind wir 4-mal und dann zurück. Okay, nochmal zurück, jetzt sind wir da. Gehe ich jetzt hier nochmal ein. Wir können nicht bis wir fest fahren. Müssen wir fest fahren. Jetzt wird den neuen. Kapital weg, ich habe gerade 4 Pakete, ne? Mehr geht nicht. Und da bin ich noch eins. Ich weiß nicht genau. Ich habe keins mehr. Okay, das war's also. Dann können wir die jetzt mal einpacken. Und dann können wir den Pedal weggehen, ne? Okay. Haben wir alle eingepackt. Dann packen wir jetzt hier. Jetzt haben wir wieder einen vollen Datentank und also der macht die Kartoffeln weg. Also jetzt haben wir erstmal selbst genug und Dünger haben wir erstmal. Und also der Helfer hat von Content, ich komme jetzt. Ich komme jetzt. Dann hatten wir jemanden. Und springen wir mal eben zu dem anderen hier, zu dem Blauen. Und tanken den jetzt ab. Wir brauchen Content. Wollen auch nicht, dass er leidet. Durch die Wartezeit, ne? Dass er nicht arbeiten kann. Nervt ihn ja auch. Also. Jetzt müsste ich drauf sein, ne? Bin ich drauf? Also Babyfilm blockiert. Ich bin nicht. Ich weiß. Deshalb haben wir jetzt weg. Okay. Jetzt nicht mehr. Weiterfahren. Der dürfte ein paar Maus. Also. Zum Beispiel die jetzt hier da. Der Roboter umgewirkt. Und der Wetter. Der ist jetzt in der Landschaft. Fahr ich mit dem also weiter zurück. Und stell die Saatmaschine wieder. Die Computer. Die kommt da wieder hinten hin. In den zweiten Hühnerstarter. So, und dann kann ich den abhängen, dann die Hose anhängen und dann fahre ich die Beine weg.
Ja, also schön, das habe ich die jetzt gleich aufgefüllt. Dann kann ich die gleich wieder beim nächsten Mal benutzen. Also die ganz leer geworden bei dem großen Feld, bei dem 922. Ja. Und wenn ich da ein Kartoffelfeld ausmache, dann überlege, wie ich am besten fahre. Ein Helfer, der Arbeitervlog verwendet, das müsste oben der sein. Ja, und jetzt könnte ich vielleicht die Surbrunnen der nächsten Stelle bauen, oder wie? Ich habe jetzt da gesetzt und müssen wir mit dem auch wieder zum Shop fahren, Saatgut kaufen, auffüllen und dann dazu zurückbringen, oder wie? Das heißt, beim großen Welt bin ich dann dauernd weil ich dann dauernd dazu hinterher. Oder ich müsste mir mal 10 Pack kaufen und dann hier irgendwo lagern und dann brauche ich hier nur hinlegen. Also, hier kommt jetzt die Computer hin, hier kommt die Computer hin, mein neues Fahrstück. Okay, ich will das hier ablegen und dann fahren wir jetzt weiter. Jetzt machen wir den Osis dann, dass wir durch den Osis so ein bisschen Geld verdienen heute. So, da sind wir, also einen haben wir schon drauf. Dann wollen wir warten. Okay. Und dann können wir die mal anlegen. Hammer. Hier. Und dann können wir die jetzt mal denken. Die haben wir drauf. Also, du bist meine Nummer 1 hier. Und du bist meine Nummer 2. Wenn überhaupt meine Nummer 2. Dann bist du meine Nummer 3. Du bist meine Nummer 4. Und aber da Nummer 5. Du bist meine Nummer 5. Also, das ist meine Nummer 6 hier. Nummer 6 hier. Du bist meine Nummer 7. Und dann bist du Nummer 8 hier. Ja. Und Nummer 8. Nummer 8 wollte nicht. Nummer 8 wollte nicht. Also müssen wir das. Das ist Nummer 8 hier. Das ist Nummer 8 hier. Ja, okay. Und dann können wir jetzt die Nachrichten hochfahren. Dann fahren wir zur Scheune. Also, gut auf Nummer 8.000 Euro. Mit 16.000. Mit 16.000 und ja. Geht hier auch. Und dann
Also ich finde die Karte schön hier mit den gewundenen Straßen, Wegen, mit den Schleichwegen und so. Die finde ich echt gelungen. Der Felsboden gefällt mir nicht so sauber und viel für Akademiker. Felsboden so am Eisfeld entstanden, das ist nicht so mein Fall. Okay, das ist jetzt hier. Okay, kommen wir zu der Woche und dann können wir die abladen. Und jetzt können wir 12.000 gekauft. 12.000, super. Das sind ja 1.500 pro Tag. Und, die muss ich mal runterfahren. 12.000, dann sind 1.500 pro Mal. 1.500. Wenn ich hier gleich nochmal, ich nochmal 12.000, weiß ich genau. Ich nochmal 12, nochmal 8 Ballen zusammen, und dann, wenn nochmal 12, dann wären da 24.000 Leute, die ich durch Ballen verdiene, und was haben wir jetzt heute Morgen? Dann war 8.000 vorhin durch die Ernte, 8.000 haben wir bei der Ernte verdient. Und wir haben direkt die Hühner eingenommen, 10.000 so, schon mal sehen. Also, was ist jetzt hier? Also, Einnahmensituation heute in die 120 Gramm und 12.000 durch Ballen, okay. 19.000 hier durch Einnahmen. Das heißt, da waren dann 8.000 von den Kartoffeln, 8.400 und 11.000 von den Hühnern. Also 19.000 bisher, 19.000 durch Kartoffeln, 19.000 durch Kartoffeln und also jetzt habe ich meinen Hof hier in einen halben Kartoffelhof verwandelt. Okay. Jetzt habe ich also meinen Hühnerhof in einen halben Kartoffelfeld hier verwandelt. Und die muss ich jetzt mal aufnehmen. Du bist meine Nummer 1 hier. Meine Nummer 1 hier. Okay. Dann bist du meine Nummer 2. Meine Nummer 2. Dann bist du meine Nummer 3 da oben. Meine Nummer 3 heißt Baguette. Und dann da haben wir Nummer 4. Nummer 4. Da haben wir Nummer 4. Und dann Nummer 4. Und da haben wir jetzt Nummer 5. Der wollte nicht hier. Der wollte mitlaufen. Der Spitzbold. Da haben wir die Nummer 6 hier. Du bist Nummer 7. Dann bist du Nummer 8 hier. Du bist Nummer 7, habe ich einen vergessen? Ja. Einer hat sich wieder Widerstand geleistet. Jetzt haben wir jetzt wieder
den mal hochfahren. Also hängt er wieder und dann fahren wir jetzt ab hier. Okay. Also den jetzt mitnehmen. Dann sind wir Nummer 8, okay. Dann bringt jetzt nochmal 12.000. Und 24.000 hat durch Bein gemacht. Und wir haben jetzt alle. Das wäre gut. Super Ergebnis. 24 durch Bein. Und dann habe ich gleich nochmal 10.000 da durch Kartoffeln. Dann kommen wir heute auf 50.000 Umsatz. Und keine Kosten. Ja, nur das Feld habe ich gekauft, wieder verkauft. Und dann damit habe ich die Hühner gefüttert. Da habe ich also nichts gewonnen. Hafer habe ich nie verkauft. Was war der steht jetzt da? Der steht jetzt wieder und möchte abgetankt werden. Okay, machen wir gleich. Nee, der fährt noch. Der fährt noch. Und dann können wir jetzt hier erstmal die Beine legen. Ja, die sehen einem guten Arbeitsort aus. Mit einem guten Ergebnis. 18 Uhr haben wir gleich wieder 12 Stunden gearbeitet. Und ja, und ein positives Ergebnis. Kein Regen heute. Hat ja lang genug geregnet. Ja, gute Vorbereitung schon für morgen übermorgen. Dazu habe ich gleich aufgefüllt. Dann können wir das hier gleich mal nachfahren. So, stopp. Bis wir jetzt zurückgehen bis. Rückwärts. Und doch mal zurückgehen so. Und dann können wir jetzt hier ein Video machen. Und wir den hochfahren. Okay, 11.600. Ja, gut. Also, und dann sind so Leute die Beinverkauf gemacht. Wieder super Ergebnis. Die habe ich in eine Abgabestelle für Holz, glaube ich. So, ne? Da möchte ich mal Holz hinbringen. Und eine Herbert, die habe ich wieder fertiggestellt. Welche jetzt genau, weiß ich nicht. Ich wollte jetzt eigentlich hier, der wollte die Perspektive wollte ich umschalten. Und das gelingt ja manchmal nicht so schnell, wie ich mir das hier vorstelle. Ja, jetzt haben wir das Thema Bein auch schon mal. Das heißt hier noch hinten an seine Stelle. Dann habe ich das schon mal. Und den Tank gleich, und den gleich in den Tank anhalten. Mal kurz und gleich auftanken. So müsste mit der Saatgut auch gehen, dass ich da gleich eine Batterie in Saatgut habe. Dass ich dann nur noch vorbeifahren brauche, aufladen und dann wieder zurück. Dazu möchte ich empfehlen, mal so Thema Saatgut kaufen. Und muss jetzt hier der Tank ist jetzt dahinter, ne? Hier ist der Tank, hier ist der Tank. Können wir jetzt mal hier mal machen. Na? Und das ist auf gut. Dann können wir jetzt hier
wo wir jetzt hier den erstellen und okay, also den Schirm jetzt sehen, abkuppeln, okay, dann machen wir was, dann fahren wir jetzt mal hoch. Ja, jetzt haben wir jetzt mal hier ist ja mal alles gemacht, ne? Ja, wenn die Drehmaschine steht da oben, die könnte eventuell, wo machen wir die stehen? Ja, was machen wir jetzt als nächstes? Ich möchte jetzt mal hier den abdenken. Dann fahre ich jetzt hier mal rüber. Ich habe wieder die nächste Seite oder wie? Der ist fertig jetzt hier. Und wenn der fertig ist, muss ich dann mal drauf. Ne, auf dem möchte ich drauf jetzt hier. Und jetzt so ausfahren. 9600 einmal ausfahren. Einmal. Und dort. Und ja, ich möchte eigentlich nicht so weit gehen, hier in die Karpaten fahren. Ich möchte mir so hier runterfahren. Das hier so fahren auf die erste Seite. Und mit dem gehe ich wegfahren. Okay, dann fahren wir jetzt mal den anderen hier. Wie wir jetzt hier. Weil ich jetzt hier hinter. Ich habe Angst gejobbt. So, und hier weiterfahren. Und so wir jetzt hier. Ich drunter. Ja, ich bin drunter. Okay. Aber nochmal knapp 10.000. Also zweimal 10.000, 16.000 quasi mit dem Feld verdient. Bei einer Kartoffelernte. Das heißt, was kostet das was kostet das Feld? Da muss ich also wie über Kartoffelernte mit einfahren. Das macht uns einen super Preis. Das kriege ich ja nicht immer. Also, jetzt haben wir jetzt für einen guten Kartoffelpreis. 243 habe ich, bei meinen 400 haben wir bei der Hensch. Also nochmal zur Hensch fahren? Ja, machen wir. Nochmal zur Hensch fahren, 408. Und das heißt also, wir fahren wieder da hoch. Fahren jetzt hier um. Wir können doch hier den Weg hochfahren. Hier können wir auch hochfahren. Bin ich vorhin nicht hochgefahren, aber da jetzt hoch. Also das erste nochmal 8.000, 16.000 pro das für das Feld. Was habe ich jetzt für das Feld bezahlt? Ich habe 2013, dann müsste ich 10 Mal Kartoffeln ernten oder 15 Mal, um den Kaufpreis anzubekommen. 15 Mal oder 20 Mal? Ja, 15 Mal könnte reichen. Du wie mein Daumen. 15 Mal sind, ja, 8.000 kriege ich auch nicht immer. Das ist ein Spitzenpreis, den kriege ich jetzt heute. Normal sind dann mal 300, dann 6.000. Oder 7.000 mal der Mittelwert, 6.000. Und dann 6.000, ja. Bei 6.000 waren 60.000, 10 Mal. 20 mal 120.000. 30 mal 180.000 und 40 mal, das heißt, ich müsste 40 mal Kartoffeln ernten
Da muss ich immer noch den Preis abziehen und so. 40 Mal, das wären 40 Jahre oder so. Also, das kann alter werden. Und mehr wie Kartoffeln kann ich gar nicht ausholen. Und da hinten, das Feld, das bringt 280, kostet 280 und da muss ich dann aber auch erstmal, die muss ich ja mal verdienen, die 280. Also, wenn ich jetzt also ein Feld kaufe, dann rechne ich um, wie viel Ernten ich brauche, um das Feld zu amortisieren. Also wenn das Feld jetzt unter das obere, das kostet 136, und da habe ich jetzt gestern 30.000 quasi angefahren durch die Kartoffeln. Wenn ich jetzt dann 3-4 Mal mache, dann habe ich den Preis aus da oben. Und ist das bei den anderen auch so? Ich weiß nicht genau. Also wenn ich jetzt Weizen, Mais sehe oder so Bohnen, das dauert ja dann auch erstmal, bis du das abgeladen hast und so. Das dauert ja. Also dann machen wir morgen haben wir dann die Kartoffelernte oder noch. Heute habe ich in die Kartoffelernte jetzt schon drin, wenn ich das heute gucken. Und der Bauer jetzt ist am Kämpfen hier, um hier hochzukommen, aber er kommt hoch. Er ist irgendwie nicht mehr der Jüngste hier. Und so. Haben also, haben wir hier, wird abgeladen, das wir wieder 8 ungefähr bekommen. Und damit haben wir dann heute, das ist die letzte Möglichkeit, ja, 7.900, okay, jetzt schauen wir mal, was haben wir heute verdient. Also, 39.000 momentan, also wir haben 27.000 bei der BGA bekommen und wir haben 27.000 Ernte und 23.000 Ballen, das heißt 50.000 haben wir heute genommen. Also, super Preis 50.000, also gut. Wir können dich jetzt hier schon mal von Stückzahlen 58.000, ja, 45.000, ja, gut. Gut, jetzt haben wir die Schulden schon mal gesenkt ein bisschen und dann die Zinsen damit auch. Ja, also, wenn ich also 10, 20 Mal, wenn das Feld, also Feld F, ja, ein Feld F braucht also, wenn man das Feld die Kartoffel umrechnet, und die Felder in Kartoffel umrechnet, die Kartoffelernten, dann mittleren Preis nimmt, dann kann ich schon mal ausrechnen, was jetzt Kartoffeln bringen natürlich noch mehr.
runterfahren kann, ne? Ist egal. Ist egal. Kommen wir jetzt hier runter. Und hier. Was machen wir jetzt hier? Sollen wir irgendwas anbauen hier oben? Oder sollen wir was kaufen morgen? Das weiter hinten. Hier habe ich jetzt gerobert. Und das habt ihr ja gesät, ne? Hier habe ich Ölsamen gesät und ja. Also jetzt kann ich Mais abernten, dann Blumen abernten und okay. Sind hier jetzt wieder Händchen hier vorne und den Händchen geht hier nicht hin. Dann, okay, das ist nicht hin. Dann können wir wieder mit dem runterfahren. Okay, was sieht das hier? Wie sieht das aus? Also was, ja bitte da, arbeitet da jemand heute? Aber die Spinnerei, was mit der Spinnerei? 22 ist bearbeitet. Was haben wir damit? 22. Also da haben wir das Gespann drauf. Mit dem muss ich immer unter, ne? Also das ist jetzt wirklich mit dem nächsten fahren. Da müsste ich jetzt dann vielleicht eine Portion Dünger drauf werfen. Da müsste ich eine vom Dünger drauf werfen. Wenn der schon soweit ist, machen wir das momentan. Müsste ich den Dünger holen. Den habe ich immer noch nicht. Ich dachte, ich hätte den abgegangen, aber der ist eigentlich hier. Ich wollte den jetzt so abstellen, aber er wollte dann sich dann nicht abstellen lassen. Und auf ein neues zweiter Versuch. Kann ich den vielleicht in die richtige Stadt stellen. Das sind hier hinten. Das sind eine okay. Ich den abstellen lassen kann, ja. Und das wollte ich jetzt, wollte ich irgendwas schon wieder vergessen. Ach, die Dinge wollte ich schon, genau. Damit ich eine gute Kartoffel bekomme, möchte ich jetzt das Düngen gleich. Und dann die kleinen Dinge. Okay, dann werden die Kartoffeln gedüngt und ja. Dann werden die Kartoffeln gedüngt heute noch. Und die kann ich gegen die Dünge lassen.
hier nicht der nächste Feld, das Feld muss gerubbert werden hier, das muss gerubbert werden und dazu können wir dann den erstmal da hochfahren. Dann müssen wir jetzt zum anderen Feld hier hochfahren. Hier fahren wir jetzt mal so hoch. Okay. Dann können wir jetzt hier mal das rubbern. Das Düngen jetzt hier. Und das ist jetzt der richtige Zeitpunkt. Mit den Düngern jetzt hier. Schön aufstehen. Und jetzt steht das immer auf. Jetzt kann ich ihn anschauen. Jetzt kann ich den Dünger lassen. Okay, jetzt denkt er das Feld. Dann kann ich von dem anderen Feld fahren. Das ist da oben. Was habe ich denn noch? Richtig. Jetzt möchte ich erstmal den Feld fahren. Das Feld erstmal den wegbringen. Den Kartoffelernten. Wo kommt dieser Kartoffelernten hin? Der kommt jetzt wieder auf das Feld, wo ich gerade war. Und zwar will ich den schon mal in die Nähe setzen. Dass ich ihn dann schon mal da habe. Beim Feld jetzt. Da muss ich mal überlegen, wo ich den am besten ansetze. Ob ich jetzt hier den ansetze, komme ich jetzt hier hoch oder wer schafft das hier hoch? Und wo ist er jetzt hier? Da ist er ja. Wenn ich dann wieder runterfahren vielleicht. Wenn ich vielleicht wieder runterfahren, dann den hier da ansetzen oder wie? Schauen wir mal. Dann schauen wir das mal hier so. Und ist er von dieser Wiese zu links gekommen oder wie? Hier könnte er sehen jedenfalls, denke ich mal. Da kann ich mir daneben stellen, dass ich den von hier bis da fahre oder wie? Also der steht jetzt da, jetzt kann ich wieder die Gruppe holen. Wo ist der Gruppe? Wo ist der Tiefenlocker? Wo ist den Tiefenlocker? Tiefenlocker habe ich da hinten. Und wenn wir jetzt bei denen anhängen, bei den Kunden, die jetzt im neuen Kartoffelfeld, wo wir jetzt gleich tief lockern. Und das schafft er heute auch noch. Okay, dann wollen wir den da anhängen. Und dann kann der das mit den an. Dann kann der das Feld heute auch noch grubbern. Tief lockern, je nachdem was morgen passiert. Dann haben wir das Feld heute auch schon in Tiefen gelockert. Das Kartoffelfeld und ja, dann schauen wir mal, dann können wir dann morgen auch Kartoffeln nähen. Morgen ernten wir die anderen und dann machen wir morgen das hier. Ernten wir das Feld ab. Und da haben wir heute das Feld hat 16.000 eingebracht. Das Feld hat 16.000 Kartoffeln, 2 Ernten gebracht. Das heißt, der Ernte hat eigentlich bei 16.000 Kartoffeln, bei 20 Tonnen. Und jetzt können wir jetzt hier grubbern. Ja, hier müssen wir grubbern, genau. Hier müssen wir jetzt grubbern. Hier müssen wir grubbern. Bin ich hier durch. Dann durchfahren. Dann können wir den jetzt hier einschalten. Nur den neuen, nur hier den grubbern das Feld. Okay, jetzt grubbert er das. Und da hinten das andere Feld. Das ist gedüngt. Der ist schon fertig mit der Düngung. Okay, hat die Arbeit gemacht. Ja, dann können wir wieder mit dem zurückfahren. Dann können wir mit dem zurückfahren.
Okay, wo ist jetzt die Straße? Wo ist die Straße? Und wo stand da ein LKW drauf? Geht das in die Düngermaschine? Und jetzt habe ich die heute gedüngt. Die Kartoffeln, die haben wir noch nichts. Die werden wir morgen sehen. Heute habe ich die Vorbereitung dafür. Ich könnte heute vielleicht dann noch mit den Gruppe machen. Aber wenn das in Ruhe muss ich dann wieder rüber. Mit dem Simulation, das macht keinen Sinn. Also, jetzt habe ich jetzt hier dann den Dünger erstmal und den Dünger wieder an die Stelle, wo der Dünger hingehört. Der ist schon nicht so toll hier, aber muss jetzt hier rein. Hier kommt der Dünger hin. Und dann kommt der wieder in die Pfanne. Okay. Weiter. Also, das war jetzt gut. Was haben wir jetzt hier drauf? Da haben wir jetzt hier als Tiefblau, als nicht Tiefblau. Das können wir heute Morgen abwenden. Da haben wir jetzt zweimal 24, 26 haben wir Weizen, und 25 haben wir Hafer. 24 werden wir einlagern, 26 auch, und Hafer werden wir verkaufen. Also, ja, Hafer werden wir verkaufen. Und der Roboter ist halt, ja, also wenn die Tipps sind, was habe ich auf 17 jetzt? Hat der jetzt auf 17 Weizen gebaut? Ne. Was ist das Gerste, glaube ich, ne? Das sollte Gerste sein. Das ist die Gerste gewesen. Das ist die Kartoffeln. Und das ist Kartoffeln. Und das ist der Soja. Das sind keine Kartoffeln, das sind Kartoffeln. Und das war Gerste. Ja, was ist es da? Weiß ich nicht genau. Hört man auf jeden Fall nicht. Also, bisschen günstig habe ich wieder gekauft. Also was baut er da an? Was ist das da? Waldfrüchte. Ist das Gerste oder was? Pappen, Kartoffeln nicht. Da hat er einen Zucker. Da hat er einen Zucker. Muss ich mir mal angucken, wie das ist. Zucker. Also da Bodenbeschaffenheit. Ja. Das Ding grün wird schon mal dunkler. Und dann könnte ich mal dahin fahren. Wenn ich mal da einschwenke, in das Fahrzeug. Okay. Bin ich jetzt hier oben. Und wenn das Fahrzeug ruhig. Und jetzt könnte ich hier. Das wird aber nicht gerade gemacht. Das haben wir gerade jetzt gemacht. 15. Das haben wir 16 dort. Dann müsste ich zu 16 fahren. Und dann müsste ich 16 für Turbo machen.
Da haben wir die Dürrbohnen bisher. Mit 16. Das ist der 16 vielleicht schon heute. Könnt ihr morgen machen. Das mache ich morgen. Ich setze die Kinder schon mal dahin, dass ich denen dann morgen, dass ich morgen das Feld hier bearbeiten kann. Okay. Das ist also heute schon mal die Vorbereitung mache. Für morgen. Also, wie kommt jetzt Ende des Felds? Jetzt also theoretisch, da setzt sich vielleicht die Dürrbohnen drauf. Okay. Und jetzt morgen die Dürrbohnen drauf. Theoretisch möchte ich vielleicht die Effekte mal Weizen, Gerste, Hafer, Dürrbohnen. Da sitzt ja hier so Bohnen drauf, gutes Feld. Und da waren Kartoffeln. Hatte der Kartoffel gepflanzt? Nochmal Kartoffeln oder wie? Da hinten auf dem Feld Kartoffeln. Ja. Die soll ich abhängen. Was ist das hier? Wenn ich mal dahin laufe, was glaubst du jetzt hier? Das Feld gefällt mir nicht. Das heißt, ja, bin ich geeignet, Futtergerste hat der so rausgesetzt. Gerste. Okay, bin ich geeignet. Diese Welt jetzt hier, das gehört dem Teil der Familie. Also, da haben wir Gäste. Also so viel Geld brauche ich gar nicht. Vielleicht geht am nächsten Mal so. Okay, hat der wegen Gästenwelt jetzt dort? Gäste kann ich gut abwenden. Gäste. Also, und das geht bald. Der geht bald bei Gäste. Bei Gäste 700. Ja, fällt und schickt. Sonnenblumen scheinen sich zu noch manchmal, scheint mir das. Aber ja, so wohl. Also, ja, das heißt, ich finde, was ich meine, und einer arbeitet in bei mir, der nicht, nein, aber da arbeitet nein, da arbeitet einer, der holt das Fett ab, was haben wir da, da hinten, der Kartoffelkader, und das müsste gut werden. Das müsste gut werden. Der arbeitet jetzt das brauche ich dann wieder Kalk darauf. Da brauche ich dann Kalk. Das mache ich morgen. Dann werde ich das Feld morgen kalken. Und
Und über zweimal Ernte bringt das Feld also, wenn man mal sehen, wie viel das Rückmung einbringt, 22, da haben wir heute 16.000 gemacht. Mit den Kartoffeln, und dann können wir jetzt hier den wieder Kartoffeln machen. Die zwei Felder mit Kartoffeln, dann hat ich über die und die, über die und die, da habe ich Gas. Und dann zweimal das und zweimal das. Und meine Hühner, und dann habe ich da oben noch was für. Da kann man nochmal so wohnen, da kaufe ich nochmal das und dann mal das. Also wenn ich gut organisiert bin und ich habe jetzt die Eltern, die Fahrzeuge, dann sollte ich damit gut expandieren können, oder? Ich bin halt dabei. Also was hilft mich ja verdammt? Das Feld kostet dann was? 313 und wie geht das habe ich noch? Wie geht das? Kann ich noch mit dem Kredit das kaufen? Da sind wir. Also ich habe jetzt 345 und ich brauche 213, das heißt ich bräuchte 1061 Kredit. Also wenn ich mal da hochladen, mal sehen, was ich da so bekomme. Komm ich hoch, komm, schaffe ich den auch zu kaufen. 289, dann können wir den wieder zurückgeben. Ich wollte nur mal sehen, wie hoch meine Kredite ist. Ob ich das verkaufen kann. Und 845. Dann geht dann heute noch was ab hier. 14.000 habe ich mal noch 10.000, okay? 845 und dann weiter. Da machen wir gut, den Kummer kaufen sie nicht und dann abernten. Dann habe ich eine Geistente und da könnte ich ja was verkaufen. Okay, was gibt es hier an Aufträgen? Kartoffelernten. Also, welches Feld? Feld 17. Feld 17. Da war ich ja gerade im Pferdesprechenzentrum. Ja, ein großes Feld. Und bei der zur Mäßig zur Baustelle. Ja, und die, was bringt die meisten Geld hier? Da bringt der hier, Feld 9, beim Passen, weiß ja selber.
Welches Feld? Feld 9. Feld 9. Feld 8, Feld 7, Feld 8. Feld 9. Das ist Feld 9. Das ist nur wie du meinst. Feld 9. Warum soll ich jetzt die Ball pressen? Und dann möchte ich da hinbringen? Ne, lohnt sich nicht. Ich will ja selber Geld verdienen bei meiner Station und das ist die vegan. Ja, heute, das kennt gut aus. Ja, jetzt mal die Zeit ein bisschen auf und möchte die Haut abschließen und möchte die Haut abschließen und 24 Uhr, damit ich sehe, was ich da heute bekommen habe und mal gefragt. Also ein erfolgreicher Tag heute, ein guter Tag, auch in der EU. Geht den Hammer. Die haben wir gleich auch. Dann können wir jetzt hier mal schauen. So mit den und den. Und ja, was wir jetzt heute da genommen haben. Also bei 48 war ich jetzt, ne? Beim Einkommen eigentlich hier. Beim Einkommen war 41 Euro verdient. Hier 51. 23 und 50.000. Okay, wenn ich mir den Kosten hier runter habe ich und dazu habe ich heute so viel. Ach, da haben wir 4.700 für die Zinsen. Ja, das sind natürlich viel Holz, ja. Okay, also, wollen wir mal wieder reingehen. Sprechen wir das ab. Dann, dass wir morgen das Spiel dort fährt. Dass wir die Geschwindigkeit unter 5-fach. Okay Leute, das war's von mir aus. Ich sag mal Tschüss, bis zum nächsten Mal. Hatte